Hamjambo. Nach so langer Zeit schaffe ich es jetzt endlich mal wieder ein Video hochzuladen und dieser Anlass, warum ich es genau jetzt geschafft habe, ist der Geburtstag von meinem Papa, der genau heute Geburtstag hat, wo ich das hier hochladen werde. Alles Gute, Papa. Dieses Video wird wieder mal, also zum zweiten Mal, das Thema meiner Arbeit haben, die ich im Krankenhaus verrichte. Und im Vergleich zum letzten Video habe ich gehört, dass sich viele mehr Bildmaterial gewünscht haben, was ja total verständlich ist. Und deswegen ziehe ich das jetzt so auf, dass ich mir ein paar Clips anschaue, die entstanden sind, während die Verena, meine Mitfreiwillige, mich mal einen Tag begleitet hat im Krankenhaus. Es sind leider natürlich nicht alle Gebiete drin, in denen ich irgendwie wann mal gearbeitet habe, aber ich schaue mir die hier an, kommentiere die ein bisschen und ihr könnt sie gleichzeitig natürlich sehen. Inafanya videos. Hapa. Hapa. Alafu nabonyeza wa? Huko nabonyeza. Inafanya video. Hamna shida. Ni rahisi sana. Toto. Subiri. Automatically hiyo. Naenda pale. Kweli ni rahisi sana. Ndio, Nzuri, napendeza. Baba, msogelee mtoto. Msogelee mtoto huku. Mshike mtoto, mshikie. Also meine Arbeitsbereiche sind ganz grob, wie auch das letzte Mal glaube ich schon erwähnt, die Physiotherapie, die Operationsräume, die Krankenstationen und ein bisschen IT, Computer, Technikbereich, wo ich an verschiedenen Stellen aushelfe, sowie auch die Gastroskopieassistenz. Und anfangen tun wir hier jetzt mal bei der Physiotherapie. Ihr seht mich da gerade bei einem Prozess, bei dem ich einen Gips öffne, bei einem Baby. Dieser Gips wurde angelegt, um den sogenannten Klumpfuß zu kurieren. Und jetzt nach ungefähr 2 Wochen mit diesem Gips bekommt das kleine Kind hier den Gips wieder ab. Dieses Video fand ich sehr lustig, weil da hat noch nicht die Verena gefilmt, sondern da habe ich die Kamera eine der Assistentinnen in der Physiotherapie in die Hand gedrückt, die zum ersten Mal so ein Teil in der Hand hatte. Und ich muss sagen, sie hat dafür echt ein Lob verdient, dass sie das für das erste Mal so gut gefilmt hat. Und später kommen dann vielleicht noch ein paar Dialoge rein, die ich mit denen geführt habe, die ich teilweise ganz lustig fand. Genau, Physiotherapie ist immer so mein Lückenfüller, wenn ich zwischen anderen Arbeiten gerade nichts zu tun habe. Da können sie relativ gut meine Hilfe gebrauchen. Da mache ich eigentlich genau das Gleiche auch wie die Assistentinnen. Also ich mache die Therapie mit den Patienten, also Laufübungen oder sowas wie diesen Gips hier abnehmen oder neue Gipse anlegen oder Massagen machen, spezielle Übungen für Muskulaturgruppen, für Sehnengruppen und so weiter. Und ab und zu arbeite ich dann enger mit dem Physiotherapeuten selber zusammen, der eher die diagnostische Arbeit macht. Da gibt es dann ganz oft technische Sachen mit dem Computer oder mit irgendwelchen Formularen zu regeln und so weiter. So, subiri tu. Kakae unakokaa. Kuna POP nyingine? POP nyingine hakuna.
Hii itabidi kufunga Kuna. Sawa. Sasa? Wewe? Sema. Ila hii tunafanya kazi nzuri. Ndio. Sema. Habari. Sema guten Tag. Guten Tag. Safi. Bibi, sema tunafanya nini? Sema kama. Kunja kamba Kwa nini? kwa ajili ya POP. POP kwa nani? Tuna patients for club Patient gani? patients. Club for patients. Patients. Sawa. Tunatengeneza hii kwa ajili ya kutanguliza ndani. Alafu then tunafunga POP. Ndio. For club food patients. Im Moment befinde ich mich in dem Raum, in dem wir die Gastroskopien machen. Und hier bereite ich gerade das Equipment vor für die Gastroskopien, das sind Magenspiegelungen. Und das Ganze hat den Grund, dass wenn ich hier fertig bin, rufe ich nur noch den Arzt an, der dann kommt und die Gastroskopie macht. Und danach um die Reinigung kümmere auch ich mich, sodass quasi der Arzt möglichst wenig Zeit hier drin verliert, sondern nur die Gastroskopie macht und danach schnell wieder an seine restlichen arbeiten kann. Das ist hier im Moment meine Vormittagsfunktion. Ja, zur Gastroskopie lässt sich sagen, das ist eine Magenspiegelung, da wird dieses lange Gerät in den Mund eingeführt. Das kann man entweder machen, wenn der Patient noch wach ist, oder manchmal tolerieren sie es nicht und dann kann man dem auch Schlafmittel geben. Und das macht hier der einzige deutsche Arzt an dem Krankenhaus, der Dr. Jesaja, der auch gleichzeitig mein Chef ist. Und dem assistiere ich dabei immer sowohl während dem Eingriff natürlich als auch davor und danach. Hier habe ich jetzt ein paar Clips von einer speziellen Krankenstation. Nämlich hatten wir vor ein paar Wochen ein Team da aus Deutschland wieder mal, ein Orthopädenteam, und die haben Füße operiert mit verschiedenen Fehlbildungen, also auch viel Klumpfuß dabei, aber in ältere Kinder, sodass es nicht mehr mit diesem Gips geregelt werden kann. Die lagen dann auf einer extra Station und da habe ich dort mal die Chance ergriffen, das ein bisschen zu filmen. Da bin ich jetzt nicht auf dem Material drauf, sondern eine Krankenschwester, aber die macht im Grunde genau das Gleiche. Meistens machen wir diese Arbeit zusammen, wenn man diese Verbände oder Gipse neu anlegen muss. Aber jetzt habe ich sie da einfach mal gefilmt, weil sie sich das auch gewünscht hat. Und deswegen seht ihr jetzt da mal kurz sie bei der Arbeit, aber so ungefähr sieht das aus. Das ist jetzt eine relativ kleine Krankenstation. Ich habe ja auch schon mal sehr große. Ich habe, glaube ich, im letzten Video Bilder gezeigt von den großen Stationen. Das sind so 30 bis 40 Betten. Das ist eine sehr gute Sache. Da regt man sich ja, würde man daheim vielleicht eher denken, was ist denn das für ein Zustand? Das ist ja typisch Afrika. Aber im Grunde ist es hier ein Segen für die Patienten, weil sie so in ihrer Kommunikation drin bleiben mit den Leuten. Die reden ja immer viel miteinander. Die vereinsamen dann nicht in ihrem Bett, die helfen sich gegenseitig. Waschen und Füttern der Patienten ist ja hier Aufgabe der Angehörigen und nicht der Krankenpfleger. Und deswegen profitieren die eigentlich nur davon, dass sie in so großen Zimmern liegen. Did we have problems with the healing last time? No. No? No. I don't know. It In was 16 we had. Yeah, in 16 there were 2 cases I think where we had healing problems. But the problem is I think with the older ones. Yeah, they never take. Ja, zu meiner Arbeit lässt sich sagen, es gibt die Vorgabe von dem Projekt Weltwärts, dass man sagt, man soll keinem Einheimischen den Arbeitsplatz wegnehmen, was ja völlig nachvollziehbar und eine völlig gute Regelung ist. Allerdings bringt das so ein paar Schwierigkeiten mit sich.
Zum Beispiel bedeutet es ja gleichzeitig, dass ich keine komplette Stelle besetzen kann, in der ich arbeite, da ich ja sonst theoretisch potenziell diese Stelle jemanden wegnehme. Bedeutet also, meine Arbeit im Krankenhaus muss so sein und ist auch so, dass keiner eingestellt werden würde, wenn ich jetzt nicht da wäre. Bedeutet allerdings auch, dass es kein so ein richtig festes Schema für mich gibt und keine richtig festen Aufgaben. Bedeutet, da bin ich relativ darauf angewiesen, dass ich mir selber diese Aufgaben suche. Aber dazu muss man auch ehrlich sagen, wenn man die Augen ein bisschen offen hält, dann findet man wirklich genug Arbeit. Und wenn man mit den Leuten redet und jeder hat irgendwelche Probleme und ich kann ganz gut ihre technischen Probleme lösen und bin gut im Patientenkontakt. Deswegen, ich finde wirklich genug. Das ist aber eben immer dieses Zwischenspiel. Manchmal mache ich Dinge, die mich medizinisch primär interessieren. Wenn ich zum Beispiel in den OP gehe, dann ist es dort sehr spannend für mich. Da ist aber weniger der Aspekt, dass ich wirklich das Gefühl habe, bei der Arbeit etwas hilfreich zu sein. Und dann gibt es wieder die anderen Dinge, wie zum Beispiel für die Gastroskopie oder für die technischen Problemchen. Da schaffe ich dann wirklich effektiv etwas voranzubringen. Da merke ich, ich bin so ein bisschen wie das Öl in dem Getriebe in dem Krankenhaus, sodass das alles ein bisschen besser läuft. Und das macht mich dann sehr glücklich und so finde ich da immer eigentlich ein schönes Gleichgewicht zwischen mein Interesse befriedigen, mein medizinisches Interesse befriedigen und gleichzeitig noch etwas hilfreich sein, ohne diese Regel von weltwärts zu verletzen. Jetzt blende ich einfach mal gerade ein bisschen Gespräch ein, damit einerseits ihr mal hört, wie Kiswahili eigentlich klingt. Die beiden Assistentinnen in der Physiotherapie, die können zum Beispiel kein Englisch, da sind wir also auf meine brachialen Kiswahili-Kenntnisse angewiesen, die besser und besser werden zugegebenermaßen, aber es ist auch noch deutlich Luft nach oben. Sasa ulivyosema kule sijaambiwa nasema atakwambia huko. Kwamba nije huku kama kwenye list niwekwe na kama kuna mambo ndio pia ifungiwe au kuna tuendelea. Sasa ni haya mawili. Mimi kukuweka kwenye listi maana yake ni ya wale wanapoanza kuja mwakani na tayarisha listi ya watu. Wewe wenzangu tunaona kuna aliyoingia pale, angalie kwanza mara ya kwanza. Ich will auch noch ein bisschen drüber erzählen, was so nach meinen Eindrücken, wie mich das Krankenhaus hier so mittlerweile ein bisschen verändert hat. Ganz am Anfang habe ich das am stärksten gemerkt, nämlich wie ich die ersten Male mit Patienten in Kontakt gekommen sind, die ganz schwer krank waren oder ganz schwere Verletzungen hatten, Verstümmelungen. Es kommen hier wirklich die teilweise sehr schlimme Fälle vor, also Krokodilangriffe oder wenn sich Leute streiten, dann greifen sie ab und zu zur Machete, da kommen teilweise sehr übel zugerichtete Menschen und teilweise war das am Anfang sehr, sehr hart anzusehen quasi und man musste sich erst so ein bisschen dran gewöhnen. Was mittlerweile aber zum Beispiel sich sehr verändert hat, ich denke, das ist ein normaler Prozess, dass ich mich etwas daran gewöhnt habe, was natürlich nicht bedeutet, dass ich kein Mitgefühl mehr für bestimmte Personen haben kann. Genauso ist es, wenn Patienten sterben, was ja ab und an vorkommt, gerade bei Kindern macht es einen oft besonders traurig. Aber auch da habe ich quasi gelernt und habe ich auch viel von den Leuten hier gelernt, gerade von den Ärzten, dass man viele Dinge, mit denen man in der Arbeit im Krankenhaus so zu tun hat, am besten nicht so sehr an sich ranlassen darf. Und dass man realistisch manchmal die Dinge sehen muss und sagen muss, für den Patienten kann man jetzt einfach hier in der Lage nichts mehr tun, selbst wenn es zum Beispiel in Deutschland auch möglich wäre. Das sind dann ganz frustrierende Situationen. Aber da braucht man einfach ab und zu eine Professionalität, die ich mittlerweile auch bekommen habe. Ja, dann muss ich sagen, ich habe zum Beispiel sehr viel von den Leuten hier, gerade von den Patienten hier irgendwie für mich mitgenommen. Was ich sehr an denen bewundere, ist zum Beispiel, wie geduldig sie hier teilweise sein können, wenn die auf ihre Behandlung, auf ihre Untersuchung warten. Und im Grunde wird mit Patienten hier oft nicht besonders transparent umgegangen, dass ihnen gesagt wird, was passiert jetzt gerade und was ist dein nächster Schritt. Aber die legen wirklich eine Geduld an den Tag. Das ist einfach nur zu bewundern und da nimmt man natürlich einiges auch draus mit. Ja. Also das sind so ein paar Wege, in denen ich mich schon verändert habe. Also zum Beispiel diese
Abstumpfung, sage ich mal, aber gar nicht unbedingt in so einem negativen Weg. Also einfach nur der Umgang mit solchen traurigen oder schlimmen Verletzungen oder Todesfällen, den ich hier mir angeeignet habe. Ja, gerade mit Tod auch. Tod ist hier in der Gesellschaft auch was sehr Tragisches, wenn das passiert, aber was mir aufgefallen ist, die Normalität stellt sich dann viel schneller wieder ein zum Beispiel. Also es wird sehr stark und intensiv getrauert, wenn jemand stirbt aus der Familie. Allerdings kommt es unsereins dann so vor, einen Tag später leben sie wieder ihr normales Leben und man muss auch sagen, rein statistisch ist der Tod hier einfach was viel Allgemeineres, viel Normaleres, als das bei uns daheim ist, auch wenn das natürlich immer noch ein trauriger Fall ist. Ja, das war es dann auch schon grob mit diesem Video. Und das nächste wird nicht so lang brauchen, wie dieses jetzt gebraucht hat. Genau, deswegen wünsche ich euch demnächst frohe Ostern, wenn sie denn da sind. Und bis zum nächsten Mal.